Mh... Klar... Nicht mit mir! Ich hab keinen Bock jetzt zu kämpfen. Seid aber froh drum, weil ihr würdet sterben! Zack! Ich hab dieses Gefühl... Wie ist das denn? Spring, spring! Jetzt nach rechts! Ulalalala! Ja... Komm! Keine Zeit für so einen Scheiß! Ich muss ja nicht gegen den Boss jetzt kämpfen! Renn, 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 renn! Renn, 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 renn! Mh... Ja, das ist glaube ich der einzige Boss, bei dem man nicht die Waffe braucht, die man findet. Boah... Teilt der aus! Fail! Komm, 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 komm! Das ist mal langsam gut! Ja, okay, ist gut! Okay, das wird nichts! Hm... Hm... Der war mal mehr als schlecht von mir! Ich war so ein Scheiß! Ey, ich kann bei dem doch nicht sterben! Ich hab gesagt, ich kann hier nicht sterben! Mh, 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 mh... Woher hältst die wechselnden Jahreszeiten eines Fenzes der Natur? Verstreute Scheiße und bla bla bla... Odin, du bist bereits im Besitz der Nacht und bla bla... Ich hab noch nix für dich, hahahaha! Ja. Wo bin ich? Ich weiß schon gar nicht. Ich hab das Spiel schon so ewig nicht mehr gezacht. Zwei, drei Wochen oder so. Also bis halt auf gestern, als ich die Brock angefangen hab. Naja, was war das? Ja. Hm, hm. Ja. Okay. Hm, hm, hm. Ja, komm, komm. Mal wieder nichts Anständiges dabei, alle zu können. Ja, du, das merkst du dir. Sprinkiel, das ist gemerkt. Na, toll. Meine Güte. Danke. Etzen. 20 ist ein Jahr. Ja. Jawohl, tausend Monster besiegt. Wow. Danke. Ich bin so glücklich. Lass du hol mich. Danke, danke, danke. Hu, Hu, Hu. Komm, Digga, Odin. Na. Ja, ich hab ein Kern. Ohne... Hu, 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 Hu. Ein Held. Oh, da ist auch noch's. Komm her. Ja, okay, ich komme. Allerdings geh ich noch vorher, weil ich so ein... Pimp bin. P-I-M-P. Okay, da ist irgendwas schiefgegangen. Hm. Geh ich da hin. So. So. Platz für den P-I-M-P. Hm, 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 hm. Du, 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 du... Den wollte ich haben. Bam. Dank dir. Olle Zippe. Boah. Ich werde später auch hier... Zauber-Sirup-Verkäufer, ey. Du kriegst ja echt alles. So. Oh, schwindel, ich sag mal direkt, um beeilen. Lass mich in Ruhe. Danke. In dem Moment, irgendwie hab ich das Gefühl, das ist falsch. Helge ruft man noch mal in die Karte, also hofft man in die Karte. Ja, das ist sowas von falsch. Ja, ne? Scheiße, ey, wo muss ich denn hin? Nee, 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 nee. Ja. Da, hier runter. Wo geht's denn hier lang? Moment, wie da? Scheiße, ey. Ich weiß, dass ich da schon einmal war. Deswegen rufe ich jetzt Ricky, meinen alten Freund. Komm, komm, komm. Bitte von oben, da muss ich nicht so weit gehen. Danke. Hier hoch. Kein Plan, was hier oben ist, Ricky, aber das interessiert mich auch nicht. Moment, komm, lass mal runter. Ja, komm raus, lass mich. Dumme Stück Scheiße. Okay. Dann können wir für das Haus. Komm, Marco kehren. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Ich hab einen Magier beschworen. Es wird sich alles zerschlagen. Hohoho. Na schockiert. Wir sind Twinrover, die Hexen der Gerudo. bald brennt die Flamme der Zerstörung. Geil. Ja komm, hau ab. Das ist entsetzlich, die sind mich verdammt stark. Moment, da muss ich nochmal raus. Das erinnert mich an den Kabutops, oder wie die heißen, bei Pokémon. Mehr wollte ich eigentlich nicht sagen. Naja, ich mach dann mal hier eine Pause. Vielen Dank fürs Reinschalten. Bis das nächste Mal. Tschö.